Was sagst denn? Ist da windig? Ja gut, es ist windig. Oh, Scheiße. Ich glaab, die möcht drauf, oder? Und der Samurai, hat sich daheim? Nein, nein, bitte! Lara! Warum tun Sie das, Matthias? Denkst du wirklich, du bist hier die Heldin, Lara? Bei mir ging es immer nur ums Überleben. Wie viele Leben hast du aus gleichem Grund genommen? Hier gibt es keine Helden. Nur Überlebende. Himiko ist sehr gefährlich, Matthias. Sie ist zornig und rachsüchtig und sie hat große Macht. Eine Sterbliche für eine Königin? Ein guter Preis für die Freiheit, wie ich finde. Ja gut, das war mittlerweile die dritte Chance, oder? Wo se hätten erschießen können. Und die tat es nicht, die blöde Kuh. Ich hätt ja schon beim ersten Mal erschossen. Da wär der ganze Zauber vorbei gewesen. Oh Gott, das, wenn ich schon seh, da kommt das Grausen. Okay, bumm. Wir klettern. Wo möcht ich hin? Mehr rechts einmal. Also bin ich, gell? In der Bruchbude. Und die will zum Cliffhanger. Und der böse Bub, wo ist er denn? Wie ist der da hergekommen? Bei der Kimi. Wahrscheinlich hier durch. Oder mit der Dose. Der bleibt gut. War nicht so gut. Also Lara, der Plan war beschissen. Muss leider zugeben. Das hab ich gar nicht, nicht einfach aufspringen. Mit dem Springpfeil. Wär bei mir am logischsten. Toll, geht natürlich nicht. Und einfach drüber klettern. Sehr verlangt. Aha. So was geht doch. Und jetzt bricht wieder alles zusammen, meine Freunde. Lara, Vorsicht! Die Mistkerle kommen in deine Richtung. Wir haben alles getan, um sie aufzuhalten. Danke, Reyes. Geh zum Boot. Wenn ich nicht zurückkomme. Wir werden nicht ohne dich fahren. Wir warten. Die kommen in meine Richtung und dann möcht ich loafe, die möcht ich sehen. Aber die werden höchstwahrscheinlich en Fahrstuhl nehmen, die Buam. Die sind natürlich nicht so dämlich wie ich und nehmen den Weg. Und was war das? Jetzt hab ich da wieder rutschen. Aber ich muss doch, ich muss da um, oder? Hätt ich gesagt. Aha. Das war der Plan. Oh, schön, wenn rechts um, gell? Wo möcht ich hin? Da rum. Okay, bumm, da bin ich. Oh, der springt mich hoch, gut. Sag mal, was, der Berg Glockennick. So wie es dazugeht. Oh Gott, möcht ich da runter? Das ist der Plan. Aber man schießt schon, gell? Mit dem Blitz. Muni, oh Gott. Ein schlechtes Omen. So, Pünktchen keine. Bergungsgut immer noch 95. Abmarsch. Hätt ich durchgelot. Der klingt nicht rund. Alter, wie geil jetzt. Ja, wie durch. Ja, man, schaut ein bissel besser aus. Ja, großzügiger. durchhalten, dann bin ich ummert. Mit Müh und Not, gell? O große Königin, durch alle Mühsal bringe ich euch das Gefäß. Lara, do hat die vierte Chance. Strömt hinein und nehmt euch dieser menschlichen Hülle an. Strömt hinein und werdet wiedergeboren. Strömt hinein und erwachet! Ich muss zu ihr. Ja, pass auf, die flippt aus, oder was? Hat mer grad noch gefehlt. Also, mit dir doch. Du bist Kraft, oder was? Hey, Kumpel, meine Verpuffung. Ja, der hat kaputt duschen. Der wärmt sich. Kann man bestimmt nicht wieder. Oh, die depperten Samurai sind kaputt, oder was? Voll. Also, bumm, das is windig. Bin ich verrückt. Der is fort. Jawohl, Mann. Der Ausweichkill. Also, ob das nicht ob is. Matthias! Halt! Tun Sie ihr nichts! Aber die Mägde sind wahrscheinlich dumm, oder? Natürlich. Und wie spring ich da? Schafft er das? Hat die Bindung? Ja, gut, probier's mal. Hier doch. Der Obersamurai. Ja, da, oder? Was, Alter? Und seine Laune war beschissen. Jawohl, voll ins Kreuz. Geht gut gegen Römer. Moment, meine Lampe. Jawohl. Oh, guck, wie lang das ist. Guck mal, dort sitzen. Voll gut, die Watschen. Hey, ein bisschen viel am Platz. Scheiße. Ein Treffer gelangt. Nee, fix. Ja, ja, mehr mit Kreuz. Ja, Mann, da war nix. Hab ich seinen Helm oder verloren? Du dumme Sau. Nee, Mann, denk doch nicht. Komm, bisschen durchschnaufen. Patronen hab ich noch vier, oder? Patronen hab ich noch 14. Also ich mag behaupten, das langt ihm. Muss mir gelangen. Pass auf. Patronen hab ich. Also 30. Ich hab nix aus. Passt, oder? Aber weiter geht's mit dem wilden Ritt. Ja, und sieh doch. Ich glaub, die sucht auch noch einen Jäger. Was mit dir? Moin, Kumpel. So, grüß mir die Sonne. Wenn du unten bist. Das gefällt wie ein Vampir. Sam. Oh, Sam. Gott sei Dank. Lara, was ist passiert? Ich bin da. Du bist sicher. Alles gut. Alles gut. Du hast mich befreit. Ich hab's gewusst. So wie versprochen, bringen wir dich nach Hause. Da ist Lara! Sie hat Sam! Geschafft. Ihr wird es bald besser gehen. Was ist dort passiert? Es ist vorbei. Wir können los. Okay, dann nichts wie weg von hier. Ich war so blind, so naiv. Jahrelang habe ich an meinem Vater gezweifelt, wie alle anderen. Dabei hatte er mit so vielem recht. Ich wünschte, ich könnte ihm das jetzt sagen. Ich war mir der Wahrheit immer so sicher. Aber nach dem, was ich gesehen habe, weiß ich nicht mehr, was ich glauben soll. Ich muss Antworten finden. Ich muss verstehen. Brauchen Sie was? Keine Ahnung, was Sie da durchgemacht haben, aber wenn ich Ihre Wunden und Ihren Blick sehe, will ich es auch gar nicht wissen. Na ja, wir sind bald zu Hause. Ich gehe nicht nach Hause.